Hurra, hurra, der Osterhase ist bald da. Kommen bunte Eier, zum Tag an die Herrfeier. Ja, ich wollte dir ja eigentlich nur frohe Ostern wünschen, mehr nicht. Ja, und du viele, viele bunte Eier. Mach es gut und denk dran, wenn die Verwandtschaft kommt, hoho, dann geht es wieder rund.